Oh, Hexenverbrennung. Charlotte, bleib weg. Das war doof von mir, ich weiß. Charlotte, ich sag nichts mehr. Vergibst du mir? Ja. Du hast gar nichts gehört? Nee. Gut. Das ist mein Bruder, der hat die Augen jetzt wieder zu. Ne, man sieht jetzt gar nichts, man sieht nur die helle Hose. Ja, ist so. Wow. Ein Sternenhimmel, man sieht jetzt zwar nichts, aber doch. Die fliegen alle jetzt ziemlich schnell, so die Sterne, guck mal. Nein, Sternschnuppen, wir können uns was wünschen. Oh, pass auf, nicht, dass du noch verbrennst oder so. Nein. Naja, jetzt kommt die geile Mucke vom Peter. Geile Mucke, wir gehen bald. Oh. Ja, Hexenverbrennung. Jetzt brauchen wir nur Hexen. Soll ich meine Ex-Freundin holen? Boah. Susanne, pass auf. Wir haben uns seit 10 Jahren nicht mehr gesehen, aber ja, wird gefährlich. Was verbrennen wir danach? So Plastiksprengstoff. Oh, im Anhänger ist auch noch Zeug drin, gell? Was? Im Anhänger ist auch noch Zeug. Ja. Das ist doch mal was Nettes. Aber so langsam wird es heiß. Aber das sieht ja cool aus. Sternschnuppen. Ja. Sieht doch wirklich so aus. Die fliegen aber alle nach oben. Das sind unsere Wünsche, die gen Himmel düsen. Daniel, wünscht dir was? Und für mich was mit? Mach ich. Gut, aber was Schönes. Ja, natürlich. Wenn ich nächste Woche Pech haben sollte, bist du schuld. Danke. Naja, du hast dir das Falsche gewünscht. 2:09, das reicht. Dann tschüss.